Herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Spanky, hallo Spanky. Hallo Anu. Der Siuchai. Hallo. Der Neymay. Hallo zusammen. Der Anju. Hi. Der Osti. Das bin ich. Der Sasa. Patschke Ja. von uns. Und der Patschke. Hey ho! Hallo. Hey, unschuldig im Fall. Wir spielen heute Map The Ship. Ebenfalls. Der Anu ist Detective. Ich bin Detective. Da war Das ja wurde geplant, verdächtigt. Dass man muss Spiel dazu spielen, oder Anu? Ja, das müssen wir dann auch noch einmal zocken, ja, definitiv. Da dazu. Was hast du wollen sagen? Ich laufe jetzt auch mal ein bisschen mit dem Was sind wir kurz Spanky auf vor uns. Wir spinnen etwas. Der Ship. Okay, ist da links, der Siu ist noch hier. Ja. Was? Ich laufe mit euch. Was? Game Was? oder Ship? Ich wollte sagen, dem Siu vertraue ich mit dieser Knarre an eine Schrotflinte, aber da muss ich noch umkehren. Hey, was seid ihr jetzt an? Unten rein. Hey. Unten innen. Ich hab gemeint, du läufst mir hinten nach. Nein, ich gehe voraus. Nein, wir sollten eigentlich eher am Detektiv noch laufen, oder? Anu, komm zurück! Jungs, was macht ihr? Hey, hey. Ich weiss nicht, ich traue dem schon einfach nicht über. Ah, wer hat da? Schrot, Auto schießt. Schrotflinte. Ich geh mal rauf. Ja, Oh. komm mal. Oh. Nein. Ja, ich Komm wollte go Billard spielen, aber niemand wollte mitspielen. Da Dann ist ein. ist dort. Ja, ich bin draußen. Draussen Oh. sind zwei. Hey, Ah, da ist sie. Sujo hat geschossen. Sujo Ja, hat wir sind geschossen. neben ihm. Hast du auf ihn geschossen? Nein, ich Ja, habe eine die Luft Crowbar geschossen, in der ja. Hand. Oh, der Sasa ist es, der hat einen Launcher geschossen. Die mit der Crowbar sind verdächtig, das habe ich schon mal gesagt. Ich bin hinter dir, Anu, hä? Dann machen wir alle. Hanna, Es. Okay, bestätigt. Gut. Böse. das ist schon mal weg. Passt, Komm bist du wieder auch weg. da? Ja, ich gehe wieder weg. Ich lege zu schnell Leute um. Kommt plötzlich eine Melone Ja, zu aber wir fliegen. sind aber bestätigt, hallo? Komm Wie da fliegt die her. Melone? Komm gefälligst da her. Okay, Nein, komm nein, ich wieder. Hilfe. Da bin ich. Nein, wir sind schon da. Ich lauf gerade die ganze Zeit mit dir mit, wenn du dich dort wohler fühlst. Oh, Wow. Was? Nein, ich nicht wollen. Er kommt ständig. Komm, die Taktik kenne ich doch von mir. Da war das. Nice. Ich hab direkt in Luft aufgelöst. Wer ist jetzt so Der gewesen? Launch nicht Danju? umgebracht. Ja. Sehr geil. Das hat doch der Launch nicht umgebracht. Ja, ist gut gewesen. Mich, oder was? Gute Frage, er hat mich voll gereicht. Ich habe auch drei angezielt. Anschluss es tut mir leid, dass ich dich molekularisiert habe. Triple Kill Mach sein. nichts. Das ist so ein sicherer Triple Kill gewesen und der geht's nicht. Ich fühle mich verarscht von dieser Waffe gerade. Oh shit. Weißt du, Patrick, Es eskaliert. ich easy Triple Kill, ich dachte, ich mach das auch jetzt. Easy ist Nein, anders. so ein Mörder. Nein. Hey, sie ist schon wieder alle Schrotflinten müssen stibitzen. Das also hat der Crowbar, er ist verdächtig. Oh, mal Shotgun behalten. ist eine von meinen Lieblingswaffen. Anu. Auch Farmers oder MP5. Okay. Ino, Entschuldigung. Entschuldigung. Grün. Ich bin unschuldig wie immer. Detective. Traitor, Traitor, Traitor. Wer ist Detective? Bist du sicher? Es könnte aber auch ich sein. Oh, Oh, da der ist Job. jemand geworden. Hat jemand geschossen? Patschke. Ich war mit dem Sniper Ja, auf dem können wir Balkon kurz, gewesen. Kann mich nur können wir kurz verstecken. dort hin, wo ich geschossen habe? Nein. Ja, kannst du die Tür zumachen? Aha, ja, du kommst nicht mehr raus, gell? Ja. Das hat mich auch schon eingeklebt. Musst geduckt mal raus, probier. Ja, ich habe da den Spanky. Gump. Oh, Anschu? Ja. Nein, Ja, auch. Okay, danke vielmals. bitteschön. Was springst du aus Aber nicht, dass du mir jetzt gerade runterschiessest. Ja, der hätte ich ja vorher schon können. Hibi. Ding ist da, so Osti. ist da. Ah, Osti, wo ist ja. der da? Ah, da Osti ist und der Spanky so. Also ist da. Das Ich nehme wieder mal meinen Detective. Kollegen mit. Was machst du mit dem Das ist mein aufgeladenen Kollege. Orca? Wenn man Oh, wieder oh. hinter den Rücken schießt, Nein. dann... Hallo. Und Anulu. Anu, würdest du Miteinander. bitte bestätigen, dass ich den Orca gerne mitnehme? Ja, das hast du auch schon mal mitgenommen, gehabt, ja. Sehr gut, dass das bestätigt ist. Jetzt Anschu aber nicht traut, jetzt Gefühl, es ist eine Falle. Nein. Nein. Aber weißt du, als Traitor kannst du... Der Anu ist da bei uns, ja, Osti, ja. Ich gehe schon weg, ein paar Meter. Ich habe nur Schrotflinte, da will ich nicht zuhingern. Ja, Du bist- andere Waffe. Du bist eher der Verdächtige Hast mit du dem gefunden? Sniper. Hey. Hi. Nein. Schießt mir nicht wieder instant. Doch, Spanky ist glaub wieder. Nie mache ich das. Spanky ist bei mir, zielt auf Nee, mich. nee, was läuft? Watch dich. Ich bin da, ich schaue zu, ich sehe es im Blick. Ich bin unschuldig. Bist nicht unschuldig. Oh doch. Hey, ich glaube, dass der Anu ist. Nein, nein. Ja. Und Anschu? Ich weiß nicht, Spanky. Doch, der Anu. Nein, und Anschu bei mir. Du bist es, du bist nicht so beschuldigen, Mann. Wo ist das Banks? Wo ist eigentlich der Detektiv? Ja, Spanky ist im Moment für mich Verdächtiger Nummer Detektiv ist da 1. vorne. Was? Du hast noch einfach Spanky ist Seite mega nah bei mir, er zielt schon wieder auf mich. im Fall. Nein, Wo da ist hinten das ist einer. Da, der Patschke nämlich. Ja, Patsch geht einfach. Er hat gerade rausgeschossen, Spanky ist da, das ist nicht gewesen. Ich liebe die Rentenwaffe, ganz ehrlich. Was, der Entenwerfer? Also, Was ist jetzt der Patschke oder was ist los? Hey! Und der Neymar, ja. Die ist da beide zusammen. Patsch geht Neymar. Ah, fehlt noch. Ihr könnt mich noch mehr überraschen. Nein. Ich habe das Leben gerettet. Ja, das Leben gerettet, wenn ich noch Weil es ein Leben, gut ist. noch einen Punkt habe. Wer lebt jetzt da noch? Ich. Jungs, ich tue jetzt mich irgendwo verstecken und wenn ihr Pech habt, lauft ihr genau zu mir und ich schieße euch einfach ab. Ja, wenn sie ein Radar haben, wissen sie, wo du bist, weißt du? Hast du geschoben? Ah, du hast einen Name bekommen. Nice. Fehlt immer noch der Patsch gegeben, hä? Ich fühle mich gerade so einsam und allein. Ich kann die erlösen. Ich bin in Bewegung, den kann man nicht so gut tracken. Wer auch immer von euch zwei das Pünktchen ist oder die ganze Zeit vorne um die Nase auf dem Schiff rumrennt, der macht mich irre. Ganz Ich ehrlich. glaub, das ist das Ziel. Oh, so schön. Ich habe einen Storage Room gefunden. Er lebt jetzt noch? Iu. Wo versteckst du dich? Warum, Tommy? Das ist das Problem. Der Radarpunkt spinnt, glaub. Oder du rennst wirklich mit Vollgas immer im Kreis um mich herum. Nein! Oh, was für ein Move, Mann. Nice. Das ist Wow. Skill, Mann. Das ist Skill. Super, Jungs. Das ist jetzt elegant gewesen. Skill, ja. Knallhart, Mann. Das ist jetzt richtig Hero-like Das ist nicht Ja, ist Super hart Mario, gewesen. oder? Das ist Super Sue. Also Osti, ich hab dich mit der Entenkanone gekillt. Wegen der Frage. Hä? Das ist so, was wie der Melon Lounge, nur hast zwei Schuss und es explodiert nicht, aber es macht Insta-Kills. Was Insta-Kill dir? Erklärt's. Eno. Ja, genau. Traitor. Nein. Yes, nicht! Am Mistsau. Hey, hey, ich komm da nicht. Du. Wo bist Ich verbratsch dich mit Crowbar. Hey, du, ich renne ihm nicht mehr nach. Scheiße, du bist. Du So lustig Sicht. gewesen, vorher. Vorher bin ich Hä? ein Sniper auf dem Balkon gesehen. Hä? Und nachher hat einer hinter mir auf mich geschossen, habe ich mich aus Reflex umgedreht und mit dem Ring geschossen. Und dann habe ich Detective. gesehen, Unschuldig. dass es Angst du? bei mir. Osti und Spanky sind bei Und der mir. Manu. Und der Osti ist da. Nein, ich bin Detective, Mann. Ich gehe weg von euch, glaubst Manolo ist Detective, Detective. Mann. Okay, Jupp. easy. Also, Anu, wo? Oben, unten? Hier bleiben stehen. Geh weg. Ja, du hast gesagt, oh, ey, ich bleib bei dir, Mann. Ja, sicher. Also, Ich bin unschuldig. wenn ich so tot sein, dann ist eigentlich der Spanky, Ja, der ist mein ich schwör's, Mann. Schatten. Ich schwör's. Also, dann gehe ich voraus. Wow, weißt du, Wer ist weißt du, da? nein, Osti, bei mir. Osti Aha. vor mir. nein, bei mir. Wenn ich sterbe, ist nein mehr. Es ist jedes Mal Was? so, dass das. Wow. Siu? Weißt du, hey. Osti. Hallo. Ich immer noch der Detective, Es ist schon Mann. wieder da. Es ist immer Detective so, ist im Billardzimmer. Ah, schau jetzt, jetzt hast du im zweiten Menü gesehen. Und Nein, warum ich hat er eine schalldämpfte Waffe? Ja, das Nein, ist nein, die normale- liegt am Boden. Die liegt am Boden. Normale TMP. Oh. Ah, nein. Quatsch, gib Oh. mir. Osti? Ah, der Sasa ist jetzt auch noch da bei uns. Nein, Anulu ist. Und weißt du was? Ja, Spanky. der Sasa Oh, rührt Ja. gern mit. Ich bin's. Smoke Grenade habe ich geworfen. Das ist Ah, nicht ich hab gefährlich. etwas anderes. Oh, Also bei mir. Spanky, du mal etwas probieren. Suture. Oh, Nein. oh, hast du. Ja. Hinter dir, Suture. Ah, Ja, wir laufen mal weiter. Anschu. Mhm. Quatsch, Wenn ich gib sterbe, ist Suture. Wenn Anständig. ich sterbe, Du hast ist nicht Suture. geschossen. Ja, du läufst mit Nein, Du hast falsche Waffen in der Hand. Ich bin unschuldig. Gut, dann gehen wir weiter. Wir haben noch keine Leiche, hä? Ich hätte doch am Schluss bin ich wieder tot, weil ich im Neymar zu fest traue, das letzte Mal. Sag, wo ist es der Spanky, Mann? Ja, die Zeiten haben sich geändert. Aber hast du gesehen, wer da unten Du weißt, gesäckelt ist Patschke, vorhin? was noch Ja, trauriger gesehen, wer wäre, oben wenn du durch ist, tot ja. bist durch einen Anulu, wenn du ins Fest traust, weil Jetzt hat's noch Detective ist. Tote Was tönt. ist jetzt da explodiert? Irgendetwas Keine ist explodiert, ja. Es hat nach Disco tönt, aber aus welcher Richtung hast du es können orten? Aber es hat doch Glas. Ja. Irgendwie Glas, nach Glas jetzt tönt. Ja, du, Der verwünscht Pool. jetzt niemand. Der Innenpool. Anschu, Hallo. Osti sind hier. Und, nehmen wir. Anschu, Anschu. Also, Nehmen wir den Patschke Nein, da. lass mich Anschu. durch. Der Sasa hat eine Schrotflinte, der könnte ich geschossen haben. Ich habe nicht Rosti ist geschossen, sehr- ich habe noch voll. Dann müssen wir mal hinten rein nehmen oder wollen wir in die andere Richtung? komm, wir gehen mal Wenn wir hinten hinten rein. reingehen, Den haben wir schiessen. vorhin Oh, schon. Oder der Suture ist noch hier. Nein. Nein, was endlich? Was? Endlich. Ja, der Detective ist die ganze Zeit gesucht. Seit Anfang Ja, ist an. weg. Weil du Haben willst verloren. hinmachen, oder? Bist du geschossen worden? Spanky, du versteckst dich immer zu viel. Ja, dann- Osti, Anschu. Die Anschu ist wieder retour gekommen, das ist nicht so Patschke? super. Hier? Ich würde sie Wir sind davon gerade beim Wer Osti rennt und da von gucken. weit hinten Nein, das verstecken? sind mir zu viele Leute. Ja, es sind zu viel. Ja, wir Weißt du, gehen. wer alles, weißt du, wer alles gesehen, Patschke? Hallo. Jetzt ist noch der Suture, Osti. Joy. Wo ist der Spanky? Spanky Ah, hier. da. Wie kommen wir der zum Osti hinteren Pool? Du kennst die Karte. Oh, Spanky, wir gehen da. Wer zum Delfin? Ein bisschen viele Leute. Zum grossen ist hinter hinten uns, der oder Osti ist ganz hinter uns. Hey. etwas, wo wir Übersicht Ein haben. Scout, ein Scout, ein Kann mir Scout. höre ich. jemand helfen? Wer hat das geschossen? Oh Mann. Du das gewesen, Patsch? Nein, das ist von da oben gekommen. Ja, aber der Schuss ist unten eingeschlagen. Da hinten. Dann dürfte es die Anschuh gesehen sein, wo man mit dem Sniper rumrennt. Ich kann die Leiche von der Angie nicht bestätigen, die hat sich wieder in Luft aufgelöst bei mir. Fake Leiche gesehen? Nein, gar niemand sie hat da. gelebt, sie hat mit der Sniper Wo auf ist uns das? geschossen. Nein mehr? Sasu ist wieder bei uns. Liegt da für euch eine Leiche von der Angie? Nein. Nein. Ah, Achtung, Patschke, es wird langsam immer mehr da unten. Ja, ich bin dafür verschwinden. Ich bin weg. Wir gehen mal in die gleiche Richtung und verschwinden nachher. Ich warte schnell an. Ja. Eine andere Wieso Waffe kann der nicht schnappen durch? da. Nein, wir kommen da durch. Ah, das sind bessere Waffen. Banky und Südschö wird's dann für sie, hä? Was? Weil ich Ja, aber bin wenig. mit dem Patschke und Der Angie dem ist einer gewesen. Also, Also, Sasu das ist ist zu Also der Südschau ist für mich 90%. sicher innocent, der hat mich etwa fünfmal können umbringen Dann wird's momentan. Spanky sein wahrscheinlich, vom Nein, nein. Ausschlussprinzip. Spanky ist mit mir unterwegs, Also der hat ja schon ein paar Mal Spanky können ist sicher umgehen. Safe schiessen. Ich, What the fuck? ich setze auf die Rosti, weil er ist vorne neben der Oh, Angie warte, gestanden Anu, und sie haben ich ihm hab Anu in den Rücken Weißt du das, gezielt. weißt du das, weißt du das, weißt du das, Spanky? Swiss, Ja, ich habe Sasu. immer die fucking Pistole. Das ist der Traitor, Anu. Ah, da ist Was der ist denn? Mal schauen. Mal schauen. Detective. Gang weg. Oh, das ist ein hübscher Raum da. Das ausgefunden, oder was? Der darf Nein, nein, die Bank. Dann haben wir weg. Ich habe jetzt immer noch dem Ausschlussprinzip gekannt. Nein, nein, Der nicht Oster. Nein, ich bin's nicht. Das hätte ich behaupte, fast es ist schon der längst Osti. umgelassen. AS. Ich habe recht gehabt. Wow. Nice. Wer ist das gewesen? Nie! Ich hab Der nie Osti auf und jemanden Anschu. geschossen. Ich habe nie auf jemanden geschossen. Ja, aber ich bin von nicht mehr. Ich habe nur geschossen, weil ich nicht mehr aus dem Zoom-Modus rausgekommen bin, bei dieser blöden Scheissnummer. Also Danschu und Osti. Jo, die hat Ja, vorhin da im Anu und im Spanky in den Rücken gezielt, wo wir sie getroffen haben. Und da habe ich es dort schon verdächtig gefunden. Und dann schießt Anschu auf uns. So, ich denke, der Osti sollte der Zweite Ja, das ist der Schuss, der bei uns eingeschlagen ist an Ja, der Wand. genau. Ach, da geht's zum Pool. Dahin habe ich vorher wollen. Da haben wir eine schöne Übersicht, was von wo kommt. Merci fürs Bewachen. Ja. Ja, gut. Nein, blöde Waffe. Komm immer zu spät, oh Mann. Ja, sag nichts. Also, man könnte brauchen, ist immer weg. Mhm. Ja, ich sag auch wollen sagen. Ja, bist du einfach zu langsam. Ja, da. Nino. Traitor. Entschuldigung. Oh, Entschuldigung. Genau. Detective Nur sogar. allein Hey. Ich bin Trader, aber ich laufe nicht am Basch hinten noch. Kann wieder in den Rücken schiessen. Ich bin da mit dem Osti vom Deck, hä? Einfach so mal zu sagen, hä? Ja, Tommy, ich ich hätte bin gerade nicht mehr. umgelassen. Wow, Anulu bei mir. wow, Südschei. Also wenn ich tot bin, ist der Batschke gewesen. Osti, zielst du die ganze Zeit auf mich? Der Handschuh hat er auch Petarden geschossen. Ja, ich nein, bin das werde unschuldig ich im Fall. Das bin ich gesehen. Ja, halt. Ganz ruhig Blut, gell? Osti, nicht so schnell. Nein, nein. Batschke. Du kommst mir immer noch nach. Weiter vorauslaufen. Ja, danke. Du bist mein Laufbursche. Also gut. Ah. Da. Wow. Ja, alles easy, alles easy. Zabel, weg mit dir. Bin mit dir weg. Gang weg. Ein bisschen Panik verursachen. Weg, Siu. Wow, Osti. Anulu, Anulu. Hey, Siu. Wo ist der noch? Oh nein. Geschwind. Easy, du kannst mir Nein, sagen, wo ich nein, durch nein. soll laufen. Schon wieder rein da. Hm. Anulu, Anulu Ah, zielt Anschu. mit, Anulu zielt. Nein, Spanky, Spank. Oh, Der oh, hat nein, mehr bei mir, nein, mehr mehr bei mir. Wow, was ist das gesehen? Muss man von unten aktivieren im Fall. Da schießt. Muss etwa unten sein. Irgendjemand Nein, hat das jetzt ist. Die Peng Fenster gemacht. sind explodiert beim Pool. Ich glaube, es ist der Anu im Fall. Was, der Anu? Wie kommst du jetzt drauf nicht? Weißt Fenster. Ich bin da beim Anu, Bin da hey, mit an dem der Spanky Anu, unterwegs. eben, an der Anu hart im Auge. Hart Nein, wo in bist die du? Ich fühle mich Augen. einsam. Ich habe dich verloren. Ist jemand im unteren Stock. Anu ist jetzt mein Nein, mehr bei Laufbursche. mir wieder. Rosti hat sich Ah, abgeseilt. Das ist verdächtig. Du hast dich verdächtig gemacht. Wo Rosti. bist du? Ich komme wieder zu dir, wenn du mir sagst. Wenn du wieder einmal über den Weg läufst. Jetzt bin ich schon wieder hier. Wow, Ja. Nein, Südschei. Nein, der Siu wieder. Alles okay. Ich hätte dich so gerne gesehen. Der traut er einfach nicht mehr, weißt Nein, mehr ist bei mir da. Osti, Anju ist bei mir. Anju. Sind sicher Anju ist beides immer noch bei mir. Traitor. Sind sicher beides Traitor im Fall. Geh ich Da grad weg. zielt immer so fies auf mich. Gut schön. Renn voraus, renn voraus. Ja. Was soll ich voraus? Emanuel hinter drin. Wo ist der Anu? Das ist einer Beim durchgelaufen. Kreisli laufen. Jetzt haben wir den Anu verloren. Hey, Ja, wer da ist oben der rechts ist Anu? einer vorbeigelaufen, ich habe Nein, nein. Nein, Nein, wer ist dort hinten? Hä? Ich bin unschuldig. wir Oh, haben den fuck. Tonfall. Jede Der Anju hat's Gerichtsverhandlung geklüpft. gewinnen. Wow, wer ist das? Anschu? Osti, Hey, warte ist mal. wieder Ah, Warte. ja, Joy. Kannst Warte, du nochmal zu. Wow, Joy, gang weg. ich glaube, Oh! du bist es im Hey. Fall. Okay, Wieso soll ich das sein? Ja, weil du jetzt gerade da Bei drin mir bist, hat's du hast einen geschossen. Pumpgun in der Hand, bei mir hat's darum. geschossen und du hast. Und darum werde ich einfach mal beschossen, ohne Abklärung. Also ich tippe auf Ja. Joy im Fall. Ja, ich auch. Nein, Ja, das ist mit du mir Osti- gewesen, er hat es Osti gemacht. und Patschke sind jetzt da beide zusammen da. Also, gewesen. dann ist der Ihr Patschke zwei gewesen. ist es. Dann ist der Patschke Einer mit einer Shotgun ist. Schiessen Ja. wir den Grind. Okay, Wow, what the fuck ist es da passiert? jemand hat die Patsch- Scheibe Es ist der explodiert. Patschke, es ist der Patschke. Du ich? Danke. Ich renn grad weg. Patschke habe ich abgeschossen und identifiziert. Sehr gut. Da ist der Rosti noch bei mir, immer noch. Anulu wird sie oder Ich weiß Osti? nicht. Ah, Nulu ist in dem Fall noch. Ja, sicher. Ja, schieß mal in den Grind, Also- das ist mir egal. Karma-Abzug. Das kann auch ein Verrater sagen. Ich mach jetzt Titanic-Style und stand da vorne an. Das ist auch noch da. Ja, Eben, du probier mich bist da es wahrscheinlich. wegzuhalten von euch. Danke, ist bei mir. Ich bin jetzt auf dem Schiff. Hinten. Osti, kannst du nicht einen Schritt weiter vorne stehen? Merci. Guck. Schau vorne. Danke. Nein, jetzt renn nicht weg. Mach Ich dich denke, ich verdächtig. geh da aufs Snipe-Türm wieder. Nein, dreh dich nicht um. Ja, einen nervösen Zeigefinger. Ich trau dir nicht, ich trau dir nicht. Jo, man sollte da nicht so auf offenem Feld stehen. im Fall. Dümmste, was wir können machen. Ja, aber dafür sind wir zwei Augen können schauen. Hey, was willst du? Das ist nicht ein bisschen zu weit Wenn es vorne. der Osti nicht ist und sie probiert da bei dir zu verstecken. Bist es ganz ehrlich. Hast du dir ein Radar gekauft? Ah, Osti, dreh dich nicht um. Jo, kauf doch mal ein Radar. Dort. Da kann ich dich nicht abschießen, ganz ehrlich. Frage ich mich auch grad. Wer lebt noch? Okay. Ah, hast du mich gerade verschrocken? Was ist da? Was? Was? Ah, nö, das Sehen Sie hätte ich nicht gedacht. Dreimal einen Grind geschossen an und du bist einfach nicht verletzt oder so. Ja, ich dir auch. Ich hab dir voll mit der AWP in den Kopf. Das ist auch, weil Aber Anu, du hast wir, nicht irgendwie eine Ausrüstung oder so gekauft, oder? mal eine AWP habe ich gekauft. Aber keine Schutzrüstung oder keine Mal, Weste. mal habe ich auch gekauft, eine Weste. Ja, dann liegt es dort dran. Die normale Sniper ist relativ schwach. Nein, ja, ich habe noch nicht bereicht mit der AWP. Er ist einfach wie ein vorher immer mit imaginären Mauer gestanden. Aber Osti, wie bist du meiner Killermelone entkommen? Bist du ins Fenster geschossen oder wie? Nein, Hallo. ich habe mitten in den Raum reingeworfen, hinter dem Sujo. Ich weiß auch nicht, wie ich es überlebt habe, aber ich habe noch gedacht, So haben wir das überlebt. Normalerweise stirbt man, wenn man in diesem Raum ist. Und eine Die Explosion Killermelone ist. ausgelöst wird. Da so bei mir. Hört auf mich zu folgen. Hey, Ja, jetzt hab ich grad die Waffe ich fühl mich nicht wieder. sicher allein, weißt du. Sorry. Nicht mehr, ist wieder kuschelig. Ja. Unschuldig, unschuldig. Detektiv, Unschuldig. Detektiv. Wenn ich da. Oh, was Ah, ist Patschke, glaube, Patschke, jetzt bin ich Patschke. Ja, ich hab zur Muni wollen, ganz ruhig. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ja, ist Anschu? also bei mir. Oh. Ah, nein, ist schon. Joy. Auch bei mir. Osti? Hekte von Osti? Dürfen wir mit dir mitkommen? Osti? Patschke ist es, wenn. Du schon ein bisschen hinter. Hörst, Ja. hörst, Mich du, noch? hörst du mich nicht mehr, Patschke? Doch, aber du hast mir keine Antwort gegeben gehabt. Doch, kann ich, sicher. Nicht Jetzt anfangen. hat Ja, Anschu ja. Du schon läuft mir nach. Ey, was schießt du auf mich? Weggeschossen. Das ist in der Nähe gesehen. Hat die Ja. jetzt Ich auch sehe gesehen. nicht mehr. Oh, da ist Blut. Da ist Blut. Er hat auf mich geschossen. Hast du Was? auf mich geschossen? Nein, ich hab kein Ja, Ding, ja, ich hab vor allem Rifle von mir. nicht Ich glaube, das hast du geschossen. geschossen. Danke. Oder nicht? Ich hab nicht geschossen. Wo ist Das es nicht? Ja, Anschu Danchu ist gewesen. aber verletzt. Ja, Danchu bin hat auf ich. mich Es hat jemand auf mich geschossen. Danchu hat auf mich. Okay, Ganz schnell Danchu. schauen, ganz schnell schauen. Nein, Danchu scheiße, ist er ist da. innocent Osti? gewesen, er ist innocent gewesen, shit. Wo bist du? Der Anschu Ich hat bleib bei jemanden dir. gekillt, oder? Nein, Osti nein, bei mir, Ich bin's Patschke. Ja, Ja, ist da, ja. geschossen worden. Ich bin's gewesen. Du! Aber er ist innocent. Ja, aber er hat Danchu Ich abgeschossen. bleib bei dir, Osti. Spanky ist da. Nicht, Hey, Nein, nein. Hoi. Hat schon wieder jemand Schrotflinte geschossen. Oder was? Was? Ja, es ist Anschu? noch vorhin weggelaufen. Anschu? Red mit uns. Sasa hat sie doch umgebracht, oder? Nein, das habe ich umgebracht. Weil er auf sie geschossen hat. Patschke bei mir. Und dann ist sie weggelaufen und ich Ja, bin einen ah, du anderen bist Weg da. weggelaufen. Nein, mehr bei mir. Spanky ist bei mir. Wieso ist der Anschu jetzt ruhig? Hey, Was? hat vorhin nicht mit einer Schrotflinte rumgeschossen? Wieso hast Mal du jemand hat mit der Flinte geschossen, ja. Der Anschu ist sicher Traitor, oder? Spanky, Wenn wieso sie- hast du eine Schrotflinte und es ist mit einer Schrotflinte geschossen worden? Ja. Die habe ich vorher aufgenommen. Braucht, oder? Hä? Da sieht man nicht, wie viele Schüsse im Magazin sind. Hallo Ah, hinter uns, Spanky. der Anu. Ja, es ist doch schon verdammt lang da. Aha. Ist er Osti. versteckt? Patschke, Patschke. Nein, ich bin ganz offen hinten gestanden. Relativ proven, glaub das so. Aber da ist der Detective dabei, da möchte ich eigentlich gerne mitlaufen. Ein Verbündeter. Wenn wir, da sind wir vorher schon gesehen. Wow, Oh, das sind ist von uns wir gekommen. schon ein bisschen viel. Und der hat eine Schrotflinte. Ja, eine Schrotflinte. ja. Jemand Confirmed tot. Da so. Anju das wird also. noch rum sein und Anju ist confirmed the traitor, oder? Ja, Hätte ich jetzt Wenn sie gesagt. noch rum ist, ja. Wenn sie einfach nichts mehr sagt, ja. Würde ich auch schon sagen. Weiss ich, wie wir da hoch. Falsch, gell? Was schleichst du Frankie? da rum? Falsch, gell? Der Hören wir Detective dir. hat jetzt gerade gesagt, ich bin mehr oder weniger proved. Ich hab gedacht, da hockt jemand. Aha. Ja, was? Wo ist jetzt die Detective eigentlich? Sind der eigentlich? Hey, Gott Patschke, wo ist wieder hin? Musst du den Radar nehmen, dann findest du es schon. Ich bin gerade im Restaurant. witzig. Mehr sag ich nicht. Ja, jetzt nein mehr. Ich Thank habe den you. Osti wieder gefunden. Ich renne dem Osti hinter drin. Ich würde eigentlich lieber die Detective wieder haben. Oh, Oh, wer steht das? U-Joy? Okay, alles klar. Ich bin weg. Ja. Du bist. Tschüss. Ist da der Detektiv? Tschüss, gang Ist da fort. der Detektiv? Nein, der ist nicht da, nein. Okay. Bist du? Dann Oh, Nein, danke. Patschke, Patschke. Ah, Oh, danke. Detective. bist du immer noch da? Ich bin immer noch da, ja. Wieso ich eigentlich dir auch nachlaufen? Nein, ich gehe einfach weg. Einer von euch ist. Also. Weiß nicht. Ja, okay. Ich habe irgendwie Misstrauens. Joy bei mir. Oh, so Ja, steht Osti, ich bin jetzt die ganze Zeit bei dir gewesen. Das ist ein Labyrinth, Mann. Ich hätte dich schon längstens Nein, das ist krass. Krass, ja. Bank ist eben wieder so ein Eraser Map. Schuldige. Weil Das ich laufe immer der gleichen Person entgegen. Jetzt mit dem Spanky allein. Nein, ich bin da. So. Raus. Ich habe auf dieser Karte jetzt einfach keinen Durchblick. Nein, wir ist schon gestorben. Nein, bin noch da. Ausnahmsweise bin ich noch da. Also, Patschke. nein, mehr sein. Ja, da bin ich. Ich Da setze auf kommt das Spanky. ihr auf mich. Ich bin gern schon. Schon lange Da nicht nur ist die geredet. ganze Zeit alleine gewesen, oder nicht? Ich bin die ganze Zeit am Rumlaufen, ja. Ja. Ich tippe auf den Paschke, sonst hat er immer auf mich geschaut. Ich habe dich verloren vorher. Ich bin beim Osti. Wenn du den Osti findest, hast du mich auch gefunden. Hm. Schalt einfach das Radar ein. Ja, genau. Was ist los? Geben ihr uns noch Tipps, oder was? Ich hab jetzt gerade confirmed. Aber laufen wir da hinten nachher. Ah, der Siuchai ist es, Siu ist es. Traitor verraten. Future. Nein, Scheiße! Ich hab gemeint, es ist da Nulu, es ist die ganze. Er ist wieder die ganze Zeit alleine gewesen. Haha, Siuchoi. Also, hey, den Siuchoi müssen wir abschießen. Nicht Ja, so ich. Aber ich habe das Gefühl, der Spanky ist der Zweite. Ja, ich Ich glaube. habe das Gefühl, du bist Patschke. Wie siehst du das, Osti? Patschke, du bleibst einfach. Oh, der Siuchoi! Nein, das Banky. Nein! Ja, lernt ihr euch gegenseitig um, das mache ich dir super. Also, Siuchoi bestätigt der Traitor. Okay. Und der Spanky ist. Hast du den Anzug confirmed? So bei mir. Der Sohn hat der Paschke oder Oder? Nicht der Name, ganz der ehrlich. Es ist der Name, ja. Darum ist er auch abgerannt vorher und nicht bei mir geblieben. Ey, Hey, Mann. du bist abgerannt, nicht ich! Saftsack! Ich habe dir vorher gesagt, wo ich durch bin. Du bist Du nicht wirst es dabei gekommen. gewesen sein! Nein, glaube ich nicht. Der Du Detective kannst meine, weiss, dass ich es nicht meine gesehen habe. Magazine alle noch anschauen, sind alle noch voll. Okay, Osti, wo durch? Ich habe mich anders verlaufen in dem Skischiff. Ah, leider kein hinein. Punkt Shit. mehr. Also, es ist der Name. Der hat nie im Leben zugegeben, dass er sich auf dieser Karte verläuft. Was hast du für eine Waffe? Ey, gangen mal Nimm einmal P5. schauen, wie lange ich Oder ein ein Schrotflinte, Schiff das gespielt habe. Das ist keine Stunde gewesen. Was hast du gesagt, Osti? Hol dir eine Schrotflinte, dann verschanzen wir uns. Ja. Da was drin? Ja. Ich bin mit der MP5 eh genau. Dann halt. Nix. Haben wir da bleiben, Mensch? Ja. Komm aber da rein. Nein, weil du hast eh nicht mehr viel Zeit, um uns zu killen. Gib's doch einfach zu. Ja, gleichfalls. Okay, ich bin's. Sorry, Patschke. Das ist aber ein sehr schicker Hut da, so modisch. Ja. 1850. Ich meine, da hinter dem Pool findet ihr uns eh nie. Und fertig. Ja, das war's schon wieder mit der Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und eben noch einmal zur Erinnerung, die anderen auch auf. Die Links findet ihr unter meinem Video. Geht da mal vorbeischauen. Gebt noch einen Daumen hoch. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Lulu. Ciao, zusammen.